Wieso? Wieso haben wir nicht einfach den Mut, den grossen Fragen auf den Grund zu gehen? Wieso gibt es mich überhaupt? Bin ich nicht nur ein Zellklumpen aus Zufall? Wieso um Himmels willen lebe ich? Bringen Religionen nicht nur Streit und Ärger? Führen nicht etwa alle Religionen am Ende ans gleiche Ort? Wieso gibt es Streit, Krieg, Gewalt, Ausnützung der Schwachen, Ungerechtigkeit, Menschenhandel, Mord? Wieso, wenn es doch ein guter Gott soll sein, ein liebender Gott, wieso lässt er dann all das Leid zu? Was entdeckt man, wenn man in die Tiefe vom Weltall schaut? Wenn man an die Grenzen vom Universum geht? Beweist die moderne Wissenschaft nicht, dass es keinen Gott gibt? Kann ein aufgeklärter Mensch überhaupt an Gott glauben? Wir möchten dich einladen, diesen tiefen Fragen auf den Grund zu gehen. Bist du ein Fragender, ein Skeptiker, ein Interessierter, ein Intellektueller oder einfach ein Suchender? Du bist herzlich willkommen. In unseren Themagottesdiensten beleuchten wir die spannenden Fragen aus christlicher Perspektive. Bei den vier ersten Anlässen gibt es auch eine Einladung, mit Jesus in Beziehung zu treten. Lass dich inspirieren, prüf Fakten, geh den Sachen auf den Grund. Nimm dir Zeit, die wichtigen Fragen zu stellen und durchzudenken. Das Leben ist zu kurz, um nur an der Oberfläche zu kratzen. Wieso schaust du nicht einfach mal vorbei?